5. 5. 5. Pays et langue. Länder und Sprachen. Länder und Sprachen. Jean est de Londres. John ist aus London. John ist aus London. Jean est de Londres. John ist aus London. John ist aus London. Londres est situé en Grande-Bretagne. London liegt in Großbritannien. London liegt in Großbritannien. Londres est situé en Grande-Bretagne. London liegt in Großbritannien. London liegt in Großbritannien. Il parle anglais. Er spricht Englisch. Er spricht Englisch. Il parle anglais. Er spricht Englisch. Er spricht Englisch. Marie est de Madrid. Maria ist aus Madrid. Maria ist aus Madrid. Marie est de Madrid. Maria ist aus Madrid. Maria ist aus Madrid. Madrid est situé en Espagne. Madrid liegt in Spanien. Madrid liegt in Spanien. Madrid est situé en Espagne. Madrid liegt in Spanien. Madrid liegt in Spanien. Elle parle espagnol. Sie spricht Spanisch. Sie spricht Spanisch. Elle parle espagnol. Sie spricht Spanisch. Sie spricht Spanisch. Pierre et Marthe sont de Berlin. Peter und Martha sind aus Berlin. Peter und Martha sind aus Berlin. Pierre et Marthe sont de Berlin. Peter und Martha sind aus Berlin. Peter und Martha sind aus Berlin. Berlin est situé en Allemagne. Berlin liegt in Deutschland. Berlin liegt in Deutschland. Berlin est situé en Allemagne. Berlin liegt in Deutschland. Berlin liegt in Deutschland. Parlez-vous tous les deux allemand? Sprecht ihr beide Deutsch? Sprecht ihr beide Deutsch? Parlez-vous tous les deux allemand? Sprecht ihr beide Deutsch? Sprecht ihr beide Deutsch? Londres est une capitale. London ist eine Hauptstadt. London ist eine Hauptstadt. Londres est une capitale. London ist eine Hauptstadt. London ist eine Hauptstadt. Madrid et Berlin sont aussi des capitales. Madrid und Berlin sind auch Hauptstädte. Madrid und Berlin sind auch Hauptstädte. Madrid et Berlin sont aussi des capitales. Madrid und Berlin sind auch Hauptstädte. Madrid und Berlin sind auch Hauptstädte. Les capitales sont grandes et bruyantes. Die Hauptstädte sind groß und laut. Die Hauptstädte sind groß und laut.
Les capitales sont grandes et bruyantes. Die Hauptstädte sind groß und laut. Die Hauptstädte sind groß und laut. La France est située en Europe. Frankreich liegt in Europa. Frankreich liegt in Europa. La France est située en Europe. Frankreich liegt in Europa. Frankreich liegt in Europa. L'Égypte est située en Afrique. Ägypten liegt in Afrika. Ägypten liegt in Afrika. L'Égypte est située en Afrique. Ägypten liegt in Afrika. Ägypten liegt in Afrika. Le Japon est situé en Asie. Japan liegt in Asien. Japan liegt in Asien. Le Japon est situé en Asie. Japan liegt in Asien. Japan liegt in Asien. Le Canada est situé en Amérique du Nord. Kanada liegt in Nordamerika. Kanada liegt in Nordamerika. Le Canada est situé en Amérique du Nord. Kanada liegt in Nordamerika. Kanada liegt in Nordamerika. Panama est situé en Amérique centrale. Panama liegt in Mittelamerika. Panama liegt in Mittelamerika. Panama est situé en Amérique centrale. Panama liegt in Mittelamerika. Panama liegt in Mittelamerika. Le Brésil est situé en Amérique du Sud. Brasilien liegt in Südamerika. Brasilien liegt in Südamerika. Le Brésil est situé en Amérique du Sud. Brasilien liegt in Südamerika. Brasilien liegt in Südamerika.